Moin Leute, willkommen zu einem neuen Video. Heute haben wir mal ein etwas anderes Thema. Und zwar geht es um Videoschnitt mit Soundeffekten. Und zwar ist mir nämlich aufgefallen, dass sehr viele Leute, die mit Cutten anfangen und Videoschnitt anfangen, sie da entweder keine Soundeffekte benutzen oder sehr wenig Soundeffekte zur Verfügung haben. Und das möchte ich nämlich ändern. Zwar habe ich nämlich in den Jahren jetzt, wo ich YouTube mache, sehr viele Soundeffekte zusammengesammelt und die alle in einer Library bei mir kategorisiert und alles mögliche. Ich möchte diese Library zur Verfügung stellen für euch, damit ihr die nutzen könnt, um bessere Videos zu machen. Da sind unter anderem Soundeffekte wie der hier dabei und noch viele weitere. Also, wenn ihr Bock habt, euer Videoschnitt zu verbessern, könnt ihr gerne das Pack unten in der Videobeschreibung downloaden und könnt euren Videoschnitt auf Next Level bringen. Viel Spaß euch beim Cutten. Raus.